Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf Hoffnungsträger. Heute reden wir über Druck. Du hast es sicher auch schon erlebt, dass du von mehreren Seiten irgendwo irgendwelche Erwartungen gespürt hast und wirklich gerade gleichzeitig alles auf einmal kommt und du denkst dir so, oh je, wie schaffe ich das da durch? Und dann mega Stress hast und dir selber wirklich auch viele Gedanken machst. Vielleicht probierst du es mit einer To-Do-Liste oder einfach mal drauf los oder du schreibst es dir in die Agenda. Ich weiss nicht, was so deine Taktiken sind, wie du mit Druck umgehst. Ich habe letztens ganz, ganz ein tolles Bild dazu bekommen von so zwei Händen, die sich so festheben. Und sie heben sich so ganz normal. Und wenn Druck kommt, entweder sie heben sich mehr fest und es kann auch so reissen und das bringt sie nicht auseinander, weil je fester das der Druck ist, desto mehr wird sie sich heben. Es gibt vielleicht einen Moment, da magst du nicht und dann lässt du los. Aber wenn der Druck da ist, dann hebt die andere Hand umso fester und versucht, dich festzuheben und nicht loszulassen. Und ich glaube, so ist es auch mit Gott. Wir können uns dazu entscheiden, ob wir in Drucksituationen an ihm festheben und das Heben, das bringt uns nicht auseinander und er gibt uns die Kraft. Oder wir können entscheiden, loszulassen und wir fühlen uns dann vielleicht allein, wir fühlen uns hilflos und wir wissen nicht, wo wir andeckeln sollen und versuchen uns dann so verschiedene Lösungen zu finden. Aber wir müssen uns bewusst sein, auch wenn wir loslassen, Gott hält fest, er lässt uns nicht los. Er hält umso fester und versucht, uns wieder an sein Herz zu bringen und uns dazu zu bringen, uns auch an ihm festzuhalten.